Grüß euch. Grüß euch vom Tirol. Schaut mal da hinten. Was ist denn das? Das ist der wilde Kaiser. Der Berg. Groß und mächtig. Da ist er. Da fahren wir jetzt rauf. A viel haben er gesehen, der Berg. Hat wieder Jahrhunderte. Viele, viele. Und er ist stark und er schaut an, wer auf uns. Auf uns Tiroler schaut er. Und er sagt, ihr seid ein guter Mann da. A Blut. A Blut. Keine Himmelsaft. Kein Skiwasser. Ein echtes, echtes, diches Blut habt ihr. Sagt er zu uns. Und wir sind stolz auf den Berg. Und der Berg ist stolz auf uns. Also Grüß euch von Tirol. Bis später.